Alter bedeutet Stille, Stille, die nur in deinem Herzen existiert und in deiner Seele. Alter bedeutet Schmerz. Alter bedeutet, seine Freunde sterben zu sehen. Wir kommen nach Sun City, um zu sterben. Deshalb sind wir hier, aber wir wollen Spaß dabei haben. Ich glaube, die meisten Leute in Sun City haben guten Sex. Mein Geliebter kommt in ein paar Tagen und wird die ganze Nacht bleiben. Und was meinst du, wo du uns findest? In meinem Bett. Beantwortet das deine Fragen? Ja, das ist das. Das war's für heute.